Was ist passiert? Oh nein, Feuer! Oh, ups. Oh! Ah, was ist passiert? Feuerwehrmann, helf mir, mein Traktor brennt. Okay, okay, los geht's. Gut gemacht, danke. Es ist kaputt. Aha. Wow, super. Hallo Dima, hast du Werkzeug? Mein Traktor ist kaputt. Hey, keine Sorge, ich repariere das. Schau nach. Okay. Okay.